Willkommen zusammen im Zentrum auf der Plattform J. Mein heutiger Gast repräsentiert ein Stück Berner Geschichte. Er ist als Immigrantenkind. Er ist in Italien aufgewachsen bis 6, 7. Die Eltern sind vorab in die Schweiz arbeiten, als sogenannte Saisonnier oder Gastarbeiter, wie gesagt. Er ist dann in die Schweiz gekommen mit quasi null Deutsch und hat hier erlebt, wie es war, aufzuwachsen mit allen, ja, Vorteilen, aber auch sehr vielen Nachteilen. Er ist Fußballer geworden, hat Ausbildung gemacht, ist Gewerkschafter, ist dann letztendlich auch Künstler geworden und zwischen ihnen, sehr wichtig, ist Politiker gewesen. Er ist eigentlich der erste Stadtrat in Bern, also quasi als Secondo. Willkommen, Franco Sommaruga. Grazie, Matthias. Der klingende Name Franco Sommaruga ruft nach der ersten Frage: Wie geht es euch, der Simonetta? Ja, Matthias, die Frage ist mir in meiner Karriere in der Arbeit, Immobilien, der Gewerkschaft und so immer gestellt worden. Bist du der Brütsch, bist du der Cousin? Zwischendurch habe ich gesagt, ja, ist der Brütsch, aber da ist die Tonalität gerade ein bisschen anders gewesen. Nein, ich habe eigentlich gar nichts zu tun mit, das ist ein ganz anderer Stammbaum. Mein Stammbaum gibt es noch mehr und mein Sohn, und dann ist der beendet. Ah, aber irgendwie weit zurück, kurz nach Adam und Eva, ja. Sie Sommaruga treffen. Also du sagst jetzt, du hättest müssen beantworten die Frage, wer du bist oder wie du verwandt bist mit ihr. Ich habe echt noch fast umgekehrt erlebt. Also, du bist mal der Franco Sommaruga gewesen, der Stadtmann. Wir hatten ja quasi erst mal bist du der schönste Stadtrat gewesen. Nachher einfach der Italo, da ist die Italianità reingebracht. Zuerst mal hat man gewusst, dass man Politiker gut anlegen kann. Und nachher haben wir aber dann, zu dieser Zeit hat Simonetta noch so quasi, ja, ab und zu ein Auftritt im Kassensturz, wenn sie irgendwie über das Ablaufdatum für den Konsumentenschutz müssen. Also du hast schon irgendwo.